Einfach Freistil Verallstricken ist meine Leidenschaft. Verstricken ist das, was mir Freude macht. Verstricken ist so kreativ, immer wieder neu. Komm, ich zeig dir meine Farbenwelt. Moin ihr Lieben, ganz früh morgens, ich bin noch leise, nicht um die Nachbarn zu wecken. Ist das nicht eine Kulisse? Das ist doch Wahnsinn, oder? Ich liebe meine Rosen. Mal anfangen. Ja, was habe ich heute mit euch vor? Zunächst zeige ich euch ein bisschen, was mich die letzten Wochen echt begeistert hat, und zwar Mosaikhäkeln. Ich habe durch Gartenarbeit schwere Töpfe tragen und hier Baustelle, Mauern und Zement mischen und all sowas ein bisschen Schwierigkeiten mit meinem Karpaltunnel. Und insofern tut es ganz gut, zwischendurch mal zu häkeln. Und da habe ich unter anderem die Isländerin Tinna entdeckt. Ich verlinke euch mal das YouTube-Video unten im Infobereich. Also das hat mich also richtig begeistert und das bringt richtig Spaß. Ne? Kann man immer von und zugehen und einzelne Teile machen. Also ich finde das richtig klasse. Also Mosaikhäkeln wird ein Thema sein. Natürlich meine Herzensangelegenheit, meine Herztöne, also Herzfarbtöne. Ich zeige euch da auch nochmal, wie ich diesen Farbverlaufsball wickel. Das habe ich ja bereits beim ersten Video des Stormpullovers gemacht, des Gedichtpullovers, aber ich zeige es euch gerne nochmal, denn die Fragen kommen immer wieder und ich habe das Gefühl, das kann man schon ab und zu mal wiederholen. Genau. Dann bin ich weitergekommen mit meinem karierten, bei einer Übersetzung des Fanøer Trachtentuches in ein Strickwerk. Da bin ich ein Stückchen weitergekommen. Ja, mein Upcycling-Projekt, der Schiffgrüne Rock. Ursprünglich wollte ich daraus ja so ein Trägerkleid machen, aber da mir das garantiert zu eng geworden wäre, habe ich das Ganze jetzt umgemodelt. Ihr werdet das gleich sehen, was ich da bin ich fast mit fertig und ich glaube, es wird ganz schön. Ja, von euch kamen dieses Mal keine Wünsche, nichtsdestotrotz werde ich am Ende euch ein Rosenmuster, das ich für euch gemacht habe und damit wieder Danke sagen, all meinen lieben Abonnenten. Und ja, ich hoffe, ihr habt heute viel Spaß. Ne? Los geht's. Meine Liebeserklärung. Damit bin ich auch ein Stück weitergekommen. Ihr habt ja gesehen, ich habe meinen Ball wieder gewickelt. Und die Hintergrundtöne habe ich in diesem Fall nicht als Ball gewickelt, weil ich in diesem Fall dem Zufall nicht so großen Raum geben möchte. Das will ich schon ein bisschen mehr mit beeinflussen. Gerade habe ich dieses Knäuel hier zugange. Das ist ja der Ball, ne, den ich gewickelt habe mit Farbverlauf, so wie es mir gefällt. Genau. Und das Tuch jetzt. Erstmal hier habe ich schon wieder einen riesen Wuselwusel. Ich hole es euch mal raus. Da. Tada. Dort ist das Muster. Ja, also bin schon ein Stückchen vorangekommen. Genau. Bei Insta und bei Facebook haben, die bei mir in der Facebook-Gruppe sind, auch schulfrei, Facebook-Gruppe oder Instagram schulfrei, haben wahrscheinlich schon das Foto gesehen. Bringt irre viel Spaß, dieses Muster.
Ich bin mir noch nicht ganz schlüssig, wie ich fortfahren werde. Und ich bin mir noch nicht mal schlüssig, ob es eine Jacke oder ein Pullover wird. Aber ich drehe erstmal noch mal ein paar Herzrunden und dann wird mir schon das Rechte einfallen. Auch hierzu würde ich ganz gerne euch mal zeigen, wie ich dann stricke. Bloß ich muss erstmal ganz kurz hier ein paar Vorbereitungen machen, dass mir die Kugel nicht vom Tisch rollt. Mama duschen? Willst du duschen, Sammy? Was ich sage? Ob du duschen willst? Oh, ja? Aber das ist nicht so warm heute, Sammy. Nein. Ein Bonbon willst du noch haben? Ja, es geht mir jetzt um diese kleine Kante. Na, ich zeige sie euch gleich mal im Bildausschnitt im Detail. Die habe ich gelbfarbig gearbeitet, den Wechsel hier zwischen mittelblau, dunkelblau und hier zwischen dunkelblau und dem hellen Blau, was ich da gerade eben halt auseinandergezwuselt habe. Jetzt geht es darum, dass da außen eine rote Linie längs läuft und dann noch eine gelbe. Die gelbe werde ich nehmen, um dieses hier an das Teil anzuhäkeln. Jetzt suche ich nochmal diesen Rotton, um nachher hier dieses kleine rote Karo, dieses rote rein zu häkeln. Ich muss mal überlegen, ob ich das farbkräftigere nehme. Habe ich das schon mal gesagt? Ich dreifarbig stricken. Ja, da gehört so eine Disziplin zu, wenn man die Fäden dann immer verschlingt und macht und tut, dass es nicht so ein Gewusel wird. An manchen Tagen gelingt es mir gut, an manchen Tagen, wo ich nur mal schnell noch mal ganz kurz hier dran ein bisschen arbeiten will, gelingt es mir nicht. Und dann ist ja so ein Salat, ihr seht mich gleich wieder. Dieses Verdrehen der Fäden ist natürlich auch ein bisschen dem geschuldet, dass ich das jetzt nicht rund stricke, sondern auf Nadelspielnadeln. Genau. Ich wollte euch einmal zeigen, wie ich das hier stricke und verwebe. Ich wechsle jetzt ja wieder in den blauen Streifen rein. 1, 2, 3. Beim vierten verdrehe ich hier die Fäden miteinander. Dann strecke ich weiter, also verwebe sie. 1, 2, 3, 4. Das mache ich noch einmal. Wieder rückwärts. Dadurch hat man weniger Chaos eigentlich. So, jetzt kommen wir zu dem
Faden, dass ich den dunkelblauen hier rüber ziehe. 1, 2. Willst du schlafen, Sammy? Nein, genau. Und jetzt lege ich hier den nach da, ziehe den hier rüber und stricke erstmal zur Seite hin. Ne? Und Rückwärtsgang. So. Drehung. Erste abheben. Da brauche ich ja nichts zu tun, da habe ich ja keinen Faden mitzuführen auf der rechten Seite, sondern ja immer nur bis zum Mittelfeld hin. Jetzt kommt wieder der dunkelblaue und den nehme ich nicht so hoch, dann hätte ich ja hier eine Lücke, sondern ich nehme den da rüber, den helleren blauen, und dann nehme ich den dunklen und stricke ihn darüber ab, weil dadurch verwebt sich hier dieser Streifen, sodass sich da nicht solche Löcher ergeben. Ja, ihr habt doch gesehen, ich ziehe dann auch so ein bisschen nach. Nichtsdestotrotz, 1, 2, 3, 4, hier dasselbe, ne? Wieder hier so drunter weg. 1, 2, 3, 4, jetzt verwebe ich wieder. Und stricke dann weiter. 1, 2, bis zum Ende und gleich kommt wieder, denn ich brauche ihn jetzt ja, den dunkelblauen, für die nächste Reihe. Ne, Beginn der nächsten Reihe. Nichtsdestotrotz, also ich schaffe es jedenfalls nicht, ist diese kleine Mittelreihe etwas erhaben. Aber ich finde das gar nicht so schlimm. Also in diesem Fall fände ich es nicht schlimm, sonst hätte ich es auch geändert und hätte da geguckt, wie ich das hinkriege. Man kann natürlich noch ein bisschen spannen, machen und tun, aber ich finde es gar nicht so schlimm, wenn es ein bisschen erhaben ist. Ja, diesen Streifen muss ich auf 55 cm stricken, damit ich ihn dann vorne, zeige ich euch, wenn ich damit fertig bin, ansetzen kann. Als erstes werde ich aber, bevor ich ihn anhäkel, wie schon gesagt, werde ich auch noch die rote Karo-Linie mit hineinbringen. Ja, ihr seht, ich habe ein Häkelöse von unten nach oben hochgeholt und dann häkel ich Masche für Masche. Da muss man gucken, dass man auch in der gleichen Maschenreihe bleibt. Das Strickstück ab, sodass ich praktisch oben auf einer Masche jeweils eine rote draufsetze. Dadurch, dass ich da eben halt immer von unten die Farbe hochhole. Und dadurch entsteht diese Senkrechte. Ne? Und das ist ja natürlich sehr viel praktischer, als wenn ich sie dauernd mitgeführt hätte. Genau, so funktioniert das und sieht auch gut aus. Ja, und dann häkel ich diesen Streifen an das eine Seitenteil. Ihr seht, Masche für Masche vom roten und vom blauen genau gleich durchsteche ich und ziehe den Faden durch und häkel es so zusammen. Dann seht ihr die gelbe Kante. Insofern, die nimmt das Muster auch wieder auf. Kommen wir zum Mosaikhäkeln. Wie gesagt, da habe ich mich erst schlau gemacht bei der Tina aus Island, bei YouTube auch zu sehen. Bei Mosaikhäkeln, Anleitung, da findet ihr sie ganz schnell. Ich habe es aber unten im Infobereich verlinkt. Ja, sie hat da so eine Tasche und das habe ich doch gleich mal übernommen und für eine Freundin mal ausprobiert, wie das Ganze geht. Da beginnt man mit dem Reißverschluss, dass man da eben halt einen Maschenstich setzt und von da aus an die Tasche häkelt. Dann war ich so im Fieber, dass ich gleich eine Mütze für eine befreundete Kollegin gehäkelt habe, nach dem gleichen Muster. Wie das geht, erkläre ich euch gleich. Das ist nämlich ganz einfach. So, ihr beginnt damit, dass ihr so eine E-Schlaufe setzt. Haltet die schön fest. Und dann wird von unten
die erste Masche durchgezogen, durch diese E-Schlaufe. Haltet das Ende da von der Schlaufe gut fest. Das ist ein bisschen friemselig zum Anfang, aber es wird gleich besser. Und macht die erste Masche. So, und jetzt häkelt ihr einmal um diese Schlaufe herum. 1, 2, 3, 4. Na, ein bisschen groß. Ziehe ich noch ein bisschen strammer. Einigermaßen gleichmäßig, ne? Na, wie gesagt, ich finde den Anfang auch immer so ein bisschen frickelig, aber es lässt sich nicht ändern. Das ist ja meistens beim Stricken genauso. So, 4, 5, 6, so ist das Lieblingswort von Sammy. 7, 8. Du willst schon schlafen, Sammy? Nein. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, ich mache eine durch 4 Seiten teilbare Zahl. Ich habe jetzt hier 16 Mal um diese Schlaufe herum gehäkelt. Jetzt zieht man an dem Faden und ihr werdet sehen, jetzt zieht sich da alles zusammen zu einem kleinen Ring. Seht ihr? Genau. Jetzt zieht sich das zu einem Ring zusammen. So. Den Anfangsfaden kann man jetzt in der nächsten Runde, wie ich euch das schon gezeigt habe, mit reinhäkeln. Aber mir ist das zu frickelig. Ich nähe den nachher mit der Nadel, das ist für mich leichter. So, und jetzt gehe ich in die absolut erste Masche hinein und stricke die Anschlagmasche und stricke sie so zusammen. Gut. So, jetzt beginnt für mich das Viereck gestalten. Das bedeutet, ich häkel jetzt mal die ersten 4 festen Maschen. 1, 2, 3, 4. Das wird meine erste Ecke. Bedeutet 2 Luftmaschen, wie ich es euch schon gezeigt habe, und wieder hinein in die gleiche Öffnung und wieder eine feste Masche. Und natürlich sieht man dann schon, man kriegt hier so eine Ecke. Genau. Upp, jetzt fällt mir noch das Knäuel runter, ist egal. So. Nächsten. 1, 2, 3. So, und jetzt geht es wieder rein in die Eckmasche. 4, 2 Luftmaschen häkeln
und wieder in die gleiche Öffnung, um hier die Kurve zu kriegen. Jo, zweite Ecke. Man sieht auch schon, wie das jetzt so hier entsteht, ne? Und wieder 1, 0 Semir, 2, Semi, 3, ne, du bist ein Eierkorb. Weißt du das, dass du ein Eierkorb bist? Ja. So, jetzt kommen wir wieder hier in den Eckbereich rein. 4, 1, 2, wieder hinein in die gleiche Masche. Und guck mal, ihr seht schon, ne, wie schön viereckig das Ganze wird. Und jetzt die letzten Maschen, bis es wieder 2, 3, so. Und da ich ja bereits da diese Luftmaschen gemacht habe, wird das jetzt natürlich Reihe für Reihe immer eins mehr. So, jetzt ist hier der Anfangsfaden gewesen, ne? Also da ist praktisch jetzt die nächste Farbe angesagt. Das heißt, ein bisschen stramm gezogen hier. So, ich hole den Faden von hinten nach vorne durch, so, und setze die nächste Farbe an. Und das war bei mir ja, wo ist das helle Grau? Genau, das war ja diese Farbe. Und wie ich euch das vorhin schon gezeigt habe, habe ich hier diese 2 und den finalen Durchzug mache ich dann mit dem Grau. Gut. Auch diese werde ich ein bisschen länger halten, weil ich sie vernähen werde. Mir ist das zu fumselig, wenn ich hier den Anfang habe und dann auch noch den Faden halten muss. Okay, dann komme ich hier jetzt in diese Randmasche, in diese Eckenmasche wieder rein. Na, kriege ich nicht alle Fäden mit. So. Und werde hier wieder 2 Luftmaschen, die Masche nochmal abhäkeln. Genau. So. Und werde jetzt eine Reihe mit diesem hellen Grau arbeiten. Mal den Anfang für dieses neue Quadrat, was ich da als Stäbchen wo platzieren werde. Eines der Grundprinzipien, mit dem man ziemlich schnell Erfolge haben kann beim Mosaikhäkeln, ist diese Methode, die ich euch jetzt gleich zeigen möchte. Und zwar, es beruht darauf, dass man grundsätzlich so feste Maschen häkelt. Und wenn man diese Verbindungsstege macht, dass man dann eine Stäbchenmasche häkelt. Ich habe mich, wie ihr hier seht, ja entschieden, diese Rechtecke jetzt zu verlagern zur Seite. Und da seht ihr auch schon, wie es funktioniert. Denn wenn man erstmal rausbekommen hat, wie es funktioniert, ist es ganz einfach, eigene Muster zu entwerfen. Und ihr wisst, darauf kommt es mir an, dass man ohne Anleitung selber kreativ sein kann. Also, man nimmt einen Überschlag und geht dann in diese linke Wange da unten rein, zieht den Häkelfaden durch und häkelt sein Stäbchen ab. Und schwupp ist da diese Linie. Na, dann geht man hier wieder wie üblich weiter, strickt immer die rechte Wange, also die weggewandte Wange. So, und jetzt werde ich natürlich hier wieder ein Stäbchen setzen, hier wieder in diese Wange hinein. Ein bisschen festhalten, dass es nicht so sehr ausleiert. Richtig. So. Und nun geht es weiter mit Stäbchen, mit festen Maschen. Man muss immer schön gucken, dass man die Masche, die man gerade so als Stäbchen gemacht hat, dass man da nicht in die Wange reingeht, aber das seht ihr schnell. Gut ist es, kontrastreiche Garne zu wählen, damit man das auch gut erkennen kann, das Muster. Ja, jetzt muss ich wieder hier rein
Überschlag da unten rein. Genau. Dann 2 Maschen nochmal feste Maschen wieder häkeln und dann kommt nochmal eine senkrechte. Wieder Stäbchen. Hier diese linke Wange und den Faden nach oben transportieren. Genau. Und dann seht ihr, entsteht hier, das wird hier jetzt auch gleich nachher und hier und da und dort. Und so entsteht dann dieses Muster. So, noch einmal ein Stäbchen hier, das letzte Mal dieses kleine Rechteck. Moin, Sammy. So, na? Dann die letzten 3 festen Maschen. So, und jetzt kommt der Übergang der nächsten Farbe. Man so die letzte Masche, zieht den Faden noch durch, dass man hier beide hat. So, und dann zieht man aber nicht den durch, sondern legt den nach hinten und nimmt die zweite Farbe von hinten und häkelt die dann. Dann muss man natürlich gucken, dass man hier schön festzieht. Nicht zu fest, aber fest genug. Ne? So. Und dann häkelt man mit der zweiten Farbe weiter. Ja, jetzt kann man sich natürlich überlegen, was man möchte, aber in dieser Reihe gibt es eigentlich gar nicht so viel Überlegung, es sei denn, man möchte diese Linienfarbe ändern. Ne? Wenn man plötzlich diese Linien in diesem Türkisgrün haben will, dann kann man natürlich jetzt Stäbchen reinbauen, aber ich will mit der lachsfarbenen Wolle weiterhin auch diese Mustergeschichten reinbringen. Insofern häkel ich jetzt einmal mit diesem Türkis rundherum, ne, um es dann mit dem lachsfarbenen wieder zu unterbrechen in der nächsten Reihe mit diesen Stäbchen. Das ist eigentlich das Prinzip, dieses Prinzip des Mosaikhäkelns, und ich finde, das birgt schon unendlich viele Möglichkeiten, kreativ zu sein und seine eigenen Mosaikmuster zu entwickeln. Also mir bringt das richtig Spaß. Und es entspannt auch die Handgelenke vom Stricken. Es ist mal eine andere Tätigkeit. Gerade die letzte Zeit hatte ich mit dem Karpaltunnel ein bisschen mehr zu tun. Und dann ist es ganz schön, wenn man zwischendurch nicht strickt, sondern mal häkelt, je nachdem. Denn bei der Gartenarbeit fallen doch ganz schön schwere Töpfe und weiß ich was alles. Letztens habe ich Europaletten gestapelt, um da ein schneckenfreies Hochbeet zu gestalten. Und das geht mir sehr, sehr stark auf die Handgelenke und das merke ich dann, indem meine Finger taub sind. Und dann kann ich nicht, erst recht nicht Verall, stricken. Es dauert ein paar Stunden, bis ich da wieder in Ordnung bin. Oder mal 2 Tage nicht was Schweres schleppen. Und dann ist Häkeln eine ganz gute Sache, um das Ganze zu lockern. Und deswegen diese Mosaiktechnik, ihr wisst ja, ich arbeite gern mit Farben und mit Mustern. Insofern kommt die mir da sehr entgegen. Und das birgt also unheimlich viele Möglichkeiten. Auch, ich werde die ja ergänzen zu einer Decke oder einem Tuch, das weiß ich noch nicht. Das wird sicherlich nicht das letzte Häkelprojekt bleiben. Am Rand wechsle ich dann ja immer die Farben, nachdem das die richtige Größe hat, ne, wechsle ich dann immer die Farben. Sammy, ja, für den Randbereich. Auf diese Weise, hier habe ich noch nicht vernäht, ne,
Auf diese Weise harmonisiere ich die Farben miteinander auch. Bevor ich sie nachher zusammenpacke, werde ich natürlich dann immer wieder die Farben tanzen lassen zwischen dem einen und dem anderen, dass immer wieder alles überall auftaucht. Insofern kommt natürlich ein recht vielfältiges Bild nachher dabei raus. Und die Farben werden auf diese Weise miteinander harmonisiert. Ne? Genau, und jetzt wollte ich euch zeigen, wie man einen neuen Faden verhäkelt mit, dass man nachher nicht so viel zu vernähen hat. Und zwar nimmt man den Faden hier entlang. Ich weiß nicht, ob ihr es gut seht, ich nehme den mal ein bisschen weg, damit der Kontrast größer wird. Seht ihr das? Ich ziehe hier nochmal ein bisschen stramm. So, leg ihn auf die Kante und dann, wie immer, in die hintere Wange, hol den Faden und werde den, das seht ihr, mit einschließen. Das ist immer so ein bisschen schwer, wenn man das so... Seht ihr, da ist er mittendrin dann sozusagen. Ich zeige es weiter, damit ihr da ein Bild von habt. So, halt ihn hier so ein bisschen fest auf die... So, und werde ihn jetzt dann eben halt da hineingelegt mit reinhäkeln. Ne, nimm den Faden, hab den hier so quasi drüber und häkel ihn mit ein. Stich unter dem durch, hol den Faden hinten und häkel da drüber ab. Ich zeige es noch einmal ein bisschen dichter. Ich hoffe, ihr könnt es besser sehen dann. Steche in die hintere Wange, wie immer. Hol den Faden hinter dem durch. Jetzt liegt er hier so drauf und häkelt die beiden Maschen ab. Und dann ist er praktisch in diesem Kanal hier drin. Genau. So verhäkel ich mindestens 10 feste Maschen oder was man auch immer hat, bevor ich ihn dann abschneide, den letzten Rest. Na? Bitte, Sammy? Wenn da jemand da hinten schnackt, dann ist es Monsieur Sammy, ne? Unser Papagei. Genau. Sammy, moin, moin, moin. So. Ich zeig's euch nochmal. Genau. So. Und das wäre so der Zeitpunkt, wo ich denn die Schere nehmen würde, um ihn abzuschneiden. Dann ist der Faden mit drin. Ich gehe jetzt in dieses Blau. Ihr werdet sehen, wie ich diese Kante nachher weiterarbeite. So, jetzt kommen wir zur Ecke. Das wollte ich euch auch nochmal zeigen. Ihr seht, da wurde das letzte Mal die Ecke gemacht. Und hier wurden 2 Luftmaschen gemacht. Das habe ich jetzt wieder vor. Ich gehe jetzt erstmal hier in diese Masche rein, stricke die normal als feste Masche. So, und dann gehe ich hier in diesen Eckbereich rein. Häkel eine feste Masche, häkel 2 Luftmaschen, gehe wieder in die Ecke hinein und wieder eine feste Masche. So, jetzt muss man aufpassen, dass man die nächste, das ist nämlich diese hier, die so ein bisschen verschwindet, weil man hier 2 Maschen reingestrickt hat, muss man gucken, dass man die auch häkelt. So, ja, und jetzt geht's wieder weiter. So entstehen die Ecken. Ja, du bist ein Eierkorb, Sammy. Aber du bist Mamas Süße. Ja. Nein, bist du auch, ja. Ja, nächstes Quadrat. Wird auch Granny genannt. Wie gesagt, ich weiß auch überhaupt nicht, was dabei rauskommen soll. Wie viele Quadrate ich mache, ob ich noch andere Formen mit reinnehme, ob ich sie eventuell rundherum nachher umhäkel oder ob ich so in Dreierreihe gehe. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt seht. Na, dass ich sie so in Dreierreihe setze und dann hier waagerecht ein anderes Häkelmuster rein. Ich weiß es noch nicht. Ich finde diese kleinen Zwischendinge, die ich zwischen dem Stricken mache, immer ganz schön und dann kann ich das mal
Später, was ich daraus mache. So, deswegen, weil ich auch noch relativ viel von diesen Quadraten herstellen werde, ist es jetzt auch nicht ganz so wichtig zu überlegen, welche Farbkombination ich jetzt wähle, aber nur mal so für euch, für die Gedanken jetzt, die ich habe fürs nächste Mal, einfach damit es mir auch Spaß bringt von der Farbe. Das ist immer ganz schön, wenn man dann auch anhat. Also, ich würde mal sagen, ich würde ganz gern was Blau. Hier das Blau, das fällt mir so ins Auge und ich würde ganz gerne was mit Blau machen. Beim Mosaikhäkeln immer bedenken, dass es ein Kontrast sein soll. Würde ich ungern nehmen, weil ich weiß und diesen Wollweiß oder Cremeton nachher für das Zusammenstricken nehmen möchte. Da wäre mir der Kontrast wahrscheinlich zu gering jetzt. In was Dunkleres erst recht nicht, das finde ich so ein bisschen öde von der Farbe, jetzt zu diesem Zeitpunkt. Dann habe ich noch dieses helle Grau da und ich glaube, der Kontrast ist ganz gut, um das Muster zu verdeutlichen. Dann gehe ich immer so ein bisschen raus in eine benachbarte Farbe und würde dann wahrscheinlich wirklich auch das Grün dazu wählen. Und dann noch eine Farbe, die ja wirklich nochmal so ein Bam macht. Wäre zu überlegen, diese oder diese für den Rand. Aber ich glaube, ich werde mich für diese entscheiden. Genau. Das werden die Farben fürs nächste Viereck oder Granny. Genau. Ja, das Ausgangsprodukt war ja ein Rock. Ne? Und im letzten Video hatte ich den ja gezeigt und wollte ja eigentlich daraus so ein Kleid machen ohne Ärmel mit so einer Rundpasse, aber das ist mir einfach zu eng und das wird nichts. Also habe ich hier oben die Passe genommen, werde sie umschlagen. Das Ganze wird nämlich ein Loop, ein Schal. Das hat genau die richtige Größe hier, so für den Hals. Das wird unten sein, Richtung Brust. Ne? Und hier oben, das wird die Verdickung sein am Schal, also am Hals. Man kann es auch als Kapuze nehmen und dann hier praktisch diese kleine Häkelkante nehmen, damit es innen drin die eine Naht der Passe gut aussieht. Habe ich hier einmal rumgehäkelt und hier draußen ist ja so eine nicht so schöne Nähnaht und deswegen habe ich hier jetzt einen kleinen Zopfstreifen gestrickt und den werde ich drüber nähen. Also das Ganze wird ein Loop-Projekt und denn von drin sieht das ja auch ganz gut aus. Also gucken wir mal. Ihr werdet das demnächst fertig an mir sehen. Und nun, wie versprochen, eine Rose für euch.